Ich habe meine neue Besen und eine Kea-Chip geholt für Kreuzlames. Guten Tag, das ist ein neuer Mitbewohner. Da ist er! Komm, ich will dich ein bisschen kraulen. Lass mich doch. Komm, noch ein bisschen. Jetzt seht, Filou muss sich daran gewöhnen. Wir haben jetzt einen roten Besen. Und er fliegt es doch gar nicht. Also, Arne, ich tat er nicht, oder? Komm, lass mich kraulen. Lass mich kraulen. Ich kann gut kraulen.